Ja, Mann, schau mol da widder. Da spielt die Musik. Ich bin hier. Halte die Position. Pass auf, wie schaut denn aus? Der Feind da hinten. Maschine mit da oben. Da können wir nämlich dem ganzen Gewehrfeuer aus dem Weg gehen, tät ich sagen. Pass auf, er kommt. Verstanden. In Position, in Bereitschaft. Du, gell, Mister Brown, da bleiben. Schon unterwegs. In Position. Ich gebe Deckung. So, was sagt er da hinten? Jemand auf der Lauer? Unterwegs, Captain. Gut, geh, da bleiben. Ja, das Blöde ist, man kann nicht näher anzoomen. Ja, Sir. In Bewegung. So, wie schaut denn aus, Herr Doktor Sniper? Ich bin hier. Ich hätt da was zum Snipern. Also, ich schau mol noch, was so geboten wird. Bin unterwegs. Ja, siehst schon. In Position. Du musst auf der Hut sein. Jede Ecken können lauern. Bin unterwegs. Scheiße, schön. Ein Mann. Wart einmal. Ich hab die Schalldämpfer nicht dabei. So, pass auf. Da war der zwoate Bunker. Da hab ich eine Stellung. Und so drei Mann. Scheiße, vier Mann. Jetzt bin ich umgeschaut, ha? Sehen dann. Wahrscheinlich. Scheiße. Feindlicher Beschuss! Deckung! Angriff, alles klar. Boden zerlegt. Schon, oder? Oh Gott, da ist der Bunker. Wobei, geht durch. Genau vor mir. Alter, da liegt er. Ja, Sir, in Bewegung. So, Mister Kirkland, im Dauerlauf. In Position. Ja, bist du nicht? Bin unterwegs. Aber hurtig, wenn ich bitten darf. Unterwegs, Captain. Bin unterwegs. So, in der Regel dürfte nix passieren, oder? Aber trauen sich erst einmal nicht. Wenn die mal nicht hinschaut, dann machen sie einen Blödsinn. Ich bin hier. So, jetzt spricht er, was sagt er denn? Ich bin hier. Jetzt könnt ich in der Regel runnermarschieren, oder? Bis daher. Und dann seh ich den da. Wobei. Scheiß auf den. Dem schützende Stellung, dem fahr ich in den Rücken. Ja, Sir, in Bewegung. So, was sagt er denn? Oder noch einen auf Lager? Ich könnt noch einen verdrungen. In Position, in Bereitschaft. Scheiße, schön. Da herum. Oder kann man das komplett umgehen, ja? Was sagst denn? Sin das zwo? Ja, das is die Frage. Sein oder nicht sein? Soll ich da mit zwischen? Schaff ich das? Oder nieten se mich um? Scheiß drauf, nicht sein. Alter. Ich hab ihn gesehen. Du, wie schaut's denn aus? Die Lage sicher? Hört sich sicher. Hätt mich schon gewundert, eher Lords. Ja, ich sag mal, das muss ich fast dort machen. Weil wenn ich meine Herrschaften da vorbeischick, dann werden die erschossen. Komm, hab ich da. In Deckung. Was sagt denn da hinten? Wohnt da noch einer? Mann, schaut nix aus. Und dort hat er dann auch in den Bunker. Bumm, Stellung halten. Ich spiel den Helden. Oh Gott, wird mir nix bringen. Jetzt hoff ich doch, die schießen nicht um. So schön. Kein Blick mehr. So, pass auf. Von da kommt nix mehr. Aber da waren zwei. Bei der Deckung hab ich. Immerhin. Das ist grad die Frage, wo der andere bleibt, Mann. Der da drin? Scheiße, ich trau mich nicht. Pass auf. Ausräuchern. Also wenn er da drin war, dann ist er tot. Alles andere tät mich wundern. Scheiße. So, da muss ich sagen, das waren die Herrschaften aus dem anderen Bunker. Die schießen auch gern. Aber gut, sind die empfindlich. Kumpel, sagt nichts. Ja, sehr gut. Da haben wir das Zelt da, das kugelsicher. Probier's mal aus. So, da muss jetzt irgendwo in den Bunker reingehen. Der da vorne. Die Frage ist grad, komm ich so weit? Bumm, bin erinnert. Die Lage ist fatal. So, du siehst nicht, oder wie? Oh Gott, da erwischen die mich gar nicht. Aha. Da muss ich eine Sprengladung platzieren. Aber ich putze jetzt mal. So, da schlafen sie alle. Selbstverständlich. Also, alles gleich einmal. Und da geht's außer. Aha. Kenn ich mich aus. So, dann werden wir das Bömbchen platzieren. Mit dem Staubmacher. Okay, los, los, los! Freunde, außer do. Es scheppert im Karton.